Railroad station took a sad lonely man. Servus. Während auf dem Herd gerade das Essen heiß wird, wollte ich doch noch mal versuchen, den Kolben hier rauszunehmen. Denn ich wollte ja gern auch noch mal prüfen, ob sich der Verdacht auf einen Kolbenkipper verhärtet. Da wollte ich den Kolben gerne rausnehmen. Komme ich hier schlecht dran. Den Kolben gerne rausnehmen und mal in den Zylinder pressen. So, da den Ring für die Buchse habe ich schon mal draußen. Nach Adam Riese. Sollte man das jetzt da aus dem Auge drücken können? Yes, it works. So, ist ja der Bolzen oben vom Pleuelauge. Und jetzt muss ich mal gucken. Wichtig ist nachher, dass der Pfeil wieder vorne ist, glaube ich. Ne? Ob ich den da jetzt so ohne weiteres da reingedrückt kriege. Muss ich gerade mal überlegen, wie rum der da. Das war unten. Das heißt, er muss so rein. Mache ich natürlich von unten. Da ist er angeschrägt. Ja, das Handy verabschiedet sich mal. Hatte ich dann wohl lose hingestellt. So. So, halt so. Mal gucken, ob ich den da einfach so ohne große Hilfe hineinbekomme. Gibt es ja auch Werkzeug für. Ah. So, ja, das war's schon. Noch ein bisschen Haut abgezogen. Jetzt drücke ich den mal durch bis zum TO, würde ich mal sagen. So. Drehe ihn mal mit dem Pfeil nach vorne, so würde er ja auch drin sitzen. Nicht schon zu weit gedrückt? Nein. Jetzt versuche ich den mal zu bewegen, aber ja doch, er hat ein bisschen Luft. Der hat Luft. Die Frage ist das noch im Normalbereich oder nicht? Wird man vielleicht sogar, ja, klappert hin und her. Allerdings in alle Richtungen gleichmäßig, auch links und rechts. Ne, damit werde ich wohl doch noch mal zu einer Werkstatt fahren. Die sollen sich das einmal angucken, ob das Spiel hier normal ist oder schon so viel ist, dass es klappern könnte. Jo, das war es schon. Also mit dem ganzen Teil fahre ich da mal hin. Wir sollen mal einen Blick drauf werfen. Da sind ja Leute, die das jeden Tag machen. Gut, jetzt geht's ans Essen. So, vielleicht noch mal aus der Nähe, wenn ich hier wackele. Ich weiß nicht, ob man das überhaupt sieht auf dem Video. Das Spiel hier klappert auf jeden Fall, wenn ich hin und her bewege. Ist auch oben mehr als unten. Unten liegt er sehr dicht dran, aber oben hat er eigentlich schon so einen halben Millimeter Spiel. Bisschen Luft muss ja sein, aber ob das zu viel ist, bin ich mir nicht hundertprozentig sicher. Also da muss man ein Fachmann drauf gucken, was ich natürlich nicht bin. Und deshalb einpacken und morgen mal in die Werkstatt fahren. Railroad station took a sad lonely man.